Okay, servus. Es geht weiter bei Max Payne. Und wir befinden uns im Haus von Punchinello. Und da liegen schon die ersten. War scheinbar mein Werk. Da liegt der nächste. In death, the thug had been promoted to messenger. Someone hadn't enjoyed the Don's hospitality. Someone with a flair for the dramatic. Someone who had let herself out of a locked cell and past a couple of armed guards. My thoughts were on Mona again. I could only hope she was a good enough gambler to walk away while she was still winning, before she'd run into the trio. Und den haben se scheinbar gepfählt schun. Das is en Vampir gewesen. Nehmen wir mal die Ingram. Oh Gott. Wow. Was ein Abflug. Selber schuld, Kumpel. Pass mal auf. Painkiller, weg das. Wo is noch? Brauch noch mehr. Jetzt hab ich im Moment sechs Painkiller. Nehmen wir mal die abgeschnittene, tät ich sagen, oder? Da trifft's schön. Mir aufs Hirn. Natürlich. Schau mal. Alter. Zur Sicherheit mal speichern. Das schadet nix. Oh, er kommt. Komm, Kumpel. Der hat's hinter sich. Die arme Sau. Wo is der zweite? Da is er schon. Der Schlawiner. Okay. Leider nicht überlebt. Kann passieren. Was? Oh Gott. Hat sich versteckt. Hätt ich gemeint, das is grad eine Rumpelkammer, schön. War ein Hinterhalt. Schau mal. Bleiben wir mal da. Nicht plaudern. Wer quatscht da? Jetzt kommt er. Geh mal. Wo is er? Halt ab. Den Typen hab ich umgelegt. Oh. Oh Gott, zwei Stück. Er kommt. Wo is der andere? Weg is er, da is er. Und es gibt Rotwein, schön. Blutrot. Frisch ausgeschenkt. Und zwar aus Italien. Oh Gott, ein Treppenhaus. Wahrscheinlich springt gleich einer ums Eck und knallt mich ab. Doch nicht schön. Selten. It didn't take me long to run into the trio. Und da haben wir Tarotkarten, schön. Und es gibt Painkiller, schön. In Überzahl. The word on Lisa Punchinello was that she was a bit of a witch. The tarot cards on the kitchen table fit the picture. They weren't my kind of cards, but I was willing to take a crack at the hand Mrs. Punchinello had dealt. The first card was the Tower. Maybe that was supposed to be the manor. It got easy after that. The devil was the master of the house, and death was me, coming for him. Ich bin der Tod und ich komme jetzt. Scheinbar muss ich da rein. Ich nemm mal mein Ingram. Oh Gott. Schau das her. Die sind alle auf Gewalt aus. Wie wär's denn, wenn ich meine Colt Commando nemm? Aber wenn ich reinspring, bringen sie mich um. Einer liegt. Ich komm. Geh weg. Scheiße. Das heißt, eine andere Taktik, oder? Wie wär's denn mit Granaten? Sag einmal. Was ein Treffer. War nix. Das war deutlich besser, gell? Speichern. Schad nur, hab ich nimmer meine Painkiller mit. Na sag mal, versteck dich nicht lang. One down, two to go. Ja, um Gottes Willen, schön. Er hat den schönen Teppich versaut. Wer denn das? Geh weg. Es war eine knappe Sache, gell? Jetzt muss ich da nicht raus. Sind die da rausgekommen? Wer da? Einer da, hä? Thomas. Oh, schön. Matrix. Aber ich glaub, das kriegen wir schon hin. Das war nicht besonders elegant, muss ich zugeben. Das war elegant. Ein Schuss, ein Treffer. Wo ist der andere? Sag mal. Ich sollte vielleicht den nehmen. Nicht lang rumfackeln. Schau dir das an. Eine Schmetterlingssammlung. Geil. Wird bei eBay verkauft. Was ist das? Kaminzimmer. Schau dir mal. Hinterm Baum. Hier, Vierer. Wow, schön. Großzügig. Die Herrschaften leben auf großem Fuß. Wow. Wie schaut's denn da drüben aus? Oh oh. Das ist sauer. Er schmeißt Granaten. Kann ich Feuer geben? So ist er nicht. Aber das ist scheiße. Ich muss da reinrennen. Dann trifft er mich nicht. Ja, sag einmal. Ich hab ihm fünf Kugeln in den Bauch geschossen. Und er rennt immer noch rum. Okay, er liegt über Umwege. Oh Gott, in die Humpel. Oh, war eine Ming-Vase. Oh Gott. Und mir eilt mal wieder der Ruf voraus, gell? Nimm mir mal die Colt Commando. Oder die da. Oh Gott. Da steht er schon. Da hintereinander. Alter. Hört auf damit. Der eine liegt, nicht der noch. Un scheinbar is da aa noch en Ort. Glaab ich zumindest. Oder net, schön. Wo is die Granat herkomme? Wart noch schön. Oh, mei weißen Sakko. Passend. Scheiße. Da is noch einer mehr hinten. Das erfordert eine andere Taktik. Nemme mer die da. Und zwar mit der Bullet Time. Two down, one to go. Okay, zwo dot. Einer bleibt noch. Das war eine Mordssauerei, schön. Befürchte, da muss die Putzfrau dreimal wischen. Du Sau, geh außer. Ich hab dich gesehen. Oh, die Herren des Hauses. Oh, oh. Ich glaab, da kommt was. Das war die Tür, gell? Und der da. Es war knapp, gell, muss ich zugeben. Aber ich hab's überlebt. Irgendwie. Oh, schau, dieser. Das is ein Granatenwerfer. Geil. Und jetzt schau ich mal. Da eine. Oh. Bleib mal da. Jetzt nemm ich vielleicht lieber die andere, ha? Komm schon. Und er liegt, jawohl. Oh Gott. Deckung. Hier sitzen. Liegt das? Elegant. It was too late for her. Und haben scheinbar diese Zuckerpuppe umgebracht. Warum auch immer. Oh schön, ein Dampfbad. Geil. Und das Klo funktioniert. Das Waschbecken genauso. Super.